Der Damm. Ich erinnere mich an unsere Anfänge. Damals konnte ich dich noch nicht einschätzen. Was hast du damals gedacht? Ich habe mich gefragt, ob du so bist wie ich. Ob du aus irgendwelchen Gründen auch was Wichtiges beweisen musst. Musste ich. Du ja auch. Bestimmt ahnte keiner von uns, wie das ausgehen würde. Das kannst du laut sagen. Night City hat uns echt fertig gemacht, oder? Ist ja jetzt auch egal. Das vergessen wir alles, wenn wir uns in Arizona in der Sonne ahlen. Wir brauchen nur ein wenig Zeit und Abstand zu allem. Guck dir die Stadt an. Irgendwo wundern die ganzen Penner von Arasaka sich, wie sie so viel verlieren konnten. Irgendwann verstehen sie es. Aber dann sind wir längst weg. Ich hätte das schon lange tun sollen. Mal klarkommen. Auf die Stadt und mein Leben dort. Stadt der Träume. Dem Idioten, der sich das ausgedacht hat, würde ich gerne in die Eier treten. Panam, nach Mikoshi und all dem. Ich bin froh, dass wir hier sind. Zusammen. Und dass wir abhauen. Zusammen. Sag der Stadt, leb wohl. Denn wir gehen nie zurück. Würdest du bei mir bleiben, falls ich mich entscheide, doch nicht zu gehen? Das ist meine Familie, Vi. Ich kann und will sie nicht im Stich lassen. Und ich bin froh, nicht wählen zu müssen. Du kommst mit uns mit. Danach sehen wir weiter. Danach? Vielleicht sollten wir lieber im Hier und Jetzt leben. Scheiße, Vi. Du blutest wieder. Ich finde schon eine Lösung, Panam. Vicks Medikamente helfen noch. Und wenn wir erstmal da sind, klappern wir deine Kontakte ab. Die haben unsere Leute schon aus den schlimmsten Lagen rausgeholt. Die helfen dir auch. Das beruhigt mich wirklich. Übrigens, wie steht's mit unserem Plan? Alles vorbereitet. Wir treffen bald unsere Leute, holen unser Zeug und verschwinden. Der Weg wird hart, aber wenn wir keinen Scheiß bauen, müssten wir in ein paar Stunden über die Grenze sein. Lass uns verschwinden. Okay. Aber wie? Sieh dir die Stadt noch ein letztes Mal an. Wenn du willst, meine ich. Ich warte im Auto. Also, Night City. Mach keinen Ärger, huh? Von dem Geschwafel. Das reicht. You don't know what love is. Die meisten unserer Leute sind schon rüber. Sie warten auf der anderen Seite. Und unsere Souvenirs von Mikoshi? Wenn wir mit solcher Techno in die Nähe der Tore kommen, knallen die uns einfach ab. Wir haben es überprüft. Arasaka hat an jedem Grenzübergang Leute. Aber wir kennen eine andere Route. You don't know what love is. You don't know how. Mir wird gerade klar, dass ich wieder mal von Arasaka klaue. Mach dir keinen Kopf. Die Wichser werden uns nicht mal bemerken. Hoffentlich.
Neuanfänge können schwer sein. Kannst du laut sagen. Until you flipped your heart and you have lost. You don't. Eines werde ich an Night City vermissen. Was denn? Das Essen. Der Thai auf der 7th in Haywood. Die Piroggen bei den Docks. Ernsthaft? Glaub mir, wenn wir erstmal eine Weile unterwegs waren, wirst du es verstehen. Ich würde sagen, ich habe schon alles dabei, was ich vermissen könnte. Wie? Du bist echt ein verdammter Schmeichler. Aber es funktioniert, oder? Sag, dass es funktioniert. Und ob. Viel zu gut. Ich lass dich nicht mehr los, Vi. Zusammen werden wir das Scheißding in deinem Kopf los. Ich weiß. Hanna, sag mal, haust du aus Night City ab oder machst du hier Teekränzchen mit deiner Granny? Mach hin oder der Sturm kriegt dich. Leck mich! Mitch, hey. Hey, Vi. Schön, deine Stimme zu hören, Chum. Was geht? Gib mir einen Monat und ich bin wie neu. Hab doch gesagt, ich komm klar. Quatsch nicht, Mitch. Nach Mikoshi warst du dir da nicht so sicher. Das war keiner von uns. Wochenlang lag der Typ flach. Völlig matsch. Während seine Synapsen nicht hart wie Stahl, wäre er draufgegangen. Die Panzer im Krieg waren also doch für was gut. Aber du hast uns allen den Arsch gerettet. Schade, dass Saul nicht mehr da ist. Oder Teddy, Bobby und Scorpion. Die hätten dich nach der Aktion mit dem Panzer grün und blau geprügelt. Und dann umarmt, bis du kotzt. Ich weiß, Panam, ich weiß. Wir haben eine neue Chance gekriegt. Vermasseln wir es nicht. Bin froh, dass du bei uns bist, Vi. Wir sehen uns. Ich rieche das Ozon sogar durch die Klimaanlage. Das ist der Sturm. Er kommt näher. Hey, Mitch. Hey, sollten uns so langsam verpissen, oder? Hey, wie sieht's aus? Ist alles vorbereitet? Wir sind fast soweit. Du hast ihn also gefunden, wo wir ihn vermutet haben? Alles geplant und vorbereitet? Sieht so aus. Komm einfach vorbei, wenn du soweit bist. Dann gehen wir die Einzelheiten durch. Okay, der Plan. Nur noch einmal. Wir nehmen keinen offiziellen Übergang. Das weißt du schon, oder? Wir wollen einen alten Schmugglertunnel benutzen. In der Nähe der Mauer. Ihr habt also ein Schlupfloch gefunden. Clever. Viel mehr als das. Es ist ein alter Schmugglertunnel. Glücklicherweise noch offen. War nach all den Jahren nicht leicht zu finden. Aber jetzt, nichts kann uns noch aufhalten. Okay, der Tunnel klingt super und so. Aber wir müssen erstmal hin. Wie sehen die Sicherheitsmaßnahmen da aus? Das ganze Gebiet ist voller Tech. Drohnen patrouillieren ständig. Vielleicht auch schwereres Zeug. Keine Sorge. Wir wissen, was auf uns zukommt. Und Carol und Cassidy halten die Konzernficker von uns fern. Okay, und was, wenn wir drüben sind? Dann fahren wir zum Treffpunkt und schließen uns den anderen an. Anschließend geht's weiter nach Tucson. Und dort bestimmen wir, wo es lang geht. Oder?
Wir kennen die Straßen in- und auswendig. Und in Arizona gibt es viele Leute, die uns was schulden. Also wenn die Sache einen Haken hat, finde ich ihn nicht. Ab heute schulterst du nicht mehr alles alleine. Du hast jetzt uns weh. Gewöhnst dich schon noch dran. Danke. Okay, wir sollten los, ehe der Sturm uns ein... Verlink dich. Verschwinden wir von hier. Alles klar. Das ist ein großer Neubeginn. Also musst du wie ein echter Nomade anfangen. Und das Steuer übernehmen. Fahr einfach geradeaus, meide die großen Löcher und verlier die anderen nicht, okay? Ich kümmere mich ums Nitro. Der Mix geht direkt in die Zylinder. Das nicht manuell abstimme, fliegen wir in die Luft. Das lassen wir lieber. Fuck, mir ist gerade was eingefallen. Was denn? Die Grenzmauer. Als ich klein war, gab es die noch nicht. Wäre undenkbar gewesen. Aber ich hatte das Gefühl, dass im Norden alles anders sein musste. Dass dort eine tolle Zukunft auf mich warten würde. Ich glaube, ich weiß, was jetzt kommt. Als du dann dort warst und sich nichts änderte, dachtest du, Night City wäre die Antwort. Dort würde sich alles ändern. Ja, das Ende kennst du auch. Ich gehe wieder zurück. Dorthin, wo alles angefangen hat. Fuck. Nein, der Ort da drüben mag noch derselbe sein. Aber du bist jetzt anders. Ganz anders. Da hast du wohl recht. Und ich hab dich. Den Rest dieser Clowns. Bremsen, Panam. Nicht jetzt.
als wäre ich endlich zu Hause, Panam. Wie ist das Leben da draußen in der Wüste so? Sonnst du dich und atmest frische Luft? Vergiss nicht, hin und wieder mal ein Check-up machen zu lassen. Einmal Staub oder Schmutz unter der Isolierung und du hast's hinter dir. Klar, gute Ripper sind da draußen schwerer zu finden als 4-Sterne-Hotels. Wie wär's, wenn du einfach mal reinschaust, wenn du in der Stadt bist, eh? Ich glaub, ich könnte einem alten Stammkunden einen kleinen Rabatt geben. Bis dann, Vi. Wie? Ist an den Gerüchten was dran? Du wählst dich mit den Aldegaldos im Dreck? Hast du den Verstand verloren, Chico? Hast wohl noch nicht genug, Herger, was? War Night City zu langweilig für dich? Eso es totalmente loco. Das ist total verrückt. Pass bloß auf dich auf, ja? Und mach keine Dummheiten. Denn ich gehe nicht auf noch eine Beerdigung. Naja, wenn du mal ein paar vertraute Gesichter sehen willst, schau bei Mama Wellis vorbei, okay? Ruf mich nur vorher an. Dann mache ich meine Chilaquiles. Nur für dich. Cuídate, Baby. Hey, Vi, was geht? Lang nicht gesehen. Lass mich raten. Du bist immer noch in Topform und voll dabei in Night City. Tja, damit hab ich abgeschlossen. Wollte nur kurz anrufen, um Danke zu sagen. Für alles. Erst nachdem ich alles hinter mir gelassen hatte, wurde mir klar, wie depressiv ich die ganze Zeit war. Ich sag's dir, Vi, wenn du je die Chance bekommst, hau ab und blick nicht zurück. Die Last, die von deinen Schultern genommen wird, ich kann's gar nicht in Worte fassen. So, genug gute Ratschläge. Mach's gut, Kumpel. Hey, Vi, ich glaube, ich schaff's heute Abend nicht zurück zum Lager. Ein Sandsturm kommt direkt auf uns zu. Müssen hier den Kopf einziehen und aushauen. Wie soll ich sagen? Ich weiß, das ist nicht das erste Mal. Du weißt schon, wir hatten Pläne. Mir war nie klar, wie schwierig es ist, Anführerin zu sein. Von außen sah das immer so leicht aus. Ich hab so ein Glück, dich zu haben, Vi. Du kannst dir nicht vorstellen, wie viel mir das bedeutet. Als... Sieht so aus, als müsste ich los. Ich mach's wieder gut. Versprochen. Cause we lost everything. We had to pay the price. There's a canvas with two faces.